Boa. Wir haben es beide noch nicht erforscht. Also ich auf jeden Fall. Ich habe Lasergang. Ich habe schon Wüstenfuß. Hm? Einen Kommentar da lassen. Aber ich kenne mich mit YouTube aus. Da ist ein Basketballkorb. Okay. Ich habe direkt einen Wolfspilz. Ich habe einen Wolfspilz. Okay, jetzt. Ja. Ja, Dance und Tanzen von dem machen. Hm? Die erste Nacht können wir erstmal ein bisschen durchmachen. Also, stimmt, in dem Raum ist ja immer ein Haha. Ja, okay. Ich habe einen guten Beutel. Ich habe einen guten Beutel. Ja, gut. Und es gibt eine Lava-Trap. Es gibt eine neue Lava-Trap. Ja. Ja, ich hatte gerade so Angst, da chillt das dir. Ich habe ein bisschen Eisen. Eisen sage ich. Brauche eine Karte. Ich mache kurz eine Karte.
Ich habe einen. Ich stelle sie hier hin, okay? So. Der Pelzhändler ist eingetroffen. Warte, wo? Warte, wo ist mein Hessenfuß? Da. Mach mir, glaube ich, eine gute Axt. Boah, ich mach mir einen Speer. Ich hab hier einen Speer. Ich glaube mehr am Rand so. Ich hab einen Lederkörper. Oh oh. Wo bist du? Ah, bist du bei einem. Ey, ich habe einen Treibstoffkanister. Ich habe das Flugzeug gefunden. Geil. Ich habe eine Waschmaschine. Mikrowelle. Hier ist das nächste Kind. Ich bin gerade am Arsch der Welt. Ich werde gerade von ein paar Alpha-Wölfen verfolgt. Wo ist das jetzt? Gleich kommt das scheiß Tier. Ah, hab den Schlüssel. Ich bin beim Kind. Ich hab ein Medikit. Ich hab ein Medikit. Das ist gut. Dann kann er nicht bei mir sein. Ich komme mit ganz viel Fleisch. Ja. Da
hast so viel Essen. Ich habe auch ein bisschen Schrott. Komme schnell. Ich war hungrig. Ich war hungrig. Gleich. Schraube. Hier, ich komme. Fliegendes Steak. Hm? Brennstoff hier. Also ich habe jetzt ein bisschen Essen dabei gehabt. Hier. Ich habe ganz viel Essen. Ich glaube, ich baue mal. Lass auf das nächste Handwerk-Dings sparen und dann können wir uns so einen Essensvorrat machen. Ja. Ich habe eine Bandage und ein Speer. Warte, ich komme mit. Warte. Da. Jo. Das ist das neue Lava. Hier ist ich möchte eine Truhe hier öffnen. Hier ist eine Kirche. Medikit. Ja. Wir müssen nach Hause. Weil wir müssen die Map weiter. Warte, zeig mal, warte. Oh, ich habe mich verbrannt. Warte. Ich möchte auch eine. Ich möchte auch so eine finden. Warte. Vielleicht finde ich ja auch so eine. Dann könnte. Nein, hinter mir ist dir. Da, ich sehe ihn. Ey, Leute, das tut mir gerade so leid, ne? Es tut mir gerade unendlich leid. Ich habe aus Versehen wieder vergessen, mich nicht zu muten. Warte, ich kann euch so grob sagen, was ich bis jetzt gesagt habe. Also, unser Ziel ist heute, hier ist die Chest. Unser Ziel ist heute, die 500 Tage zu erreichen. Ich will öffnen. Ja, öffne. Ja, und halt das neue Lava-Gebiet zu erkunden. Und? Ich habe einen Crossbow. Das hat unendlich Schuss. Also, aber die dauert. Geil.
Ja, also ich habe bis jetzt gesagt, so mein erstes Video. Würde mich freuen, wenn ihr ein Like oder ein Abo und einen Kommentar da lässt. Und schreibt mal, ob ich guten Content mache. Ja. Und halt unser Ziel ist es jetzt, die 500 Tage voll zu bekommen. Also mein Freund hat sie schon. Ja, ich will sie auch noch versuchen, jetzt 500 Tage voll zu bekommen. Ja, und halt mein Abo-Ziel Da ist der Käfig. für, Elias, da ist der Käfig. welcher Käfig? Dieser Käfig, wo die... Ich verhungere. Oh. Ja, und also mein Abo-Ziel fürs erste ist 100 Abos. Nein. Ich habe Bandagen. Ja, und Auch viele Medikits und Bandagen. ja, und halt schon so gute Likes und gute Kommentare. Ich hoffe natürlich, dass ich keine Hate-Kommentare bekomme. Würde mich freuen, wenn es nicht so wird. Boah, der Crossbow macht mit Headshot ultra viel Schaden. Und das Ding ist halt, der hat halt auch... Bei mir drin ist ein Alpha-Wolf. Ja. So. Ja, Abo-Ziel habe ich ja schon gesagt. Das ist 100. Gute Kommentare. Und viele Likes auch. Boah, und ich glaube, bei so 100 Abos mache ich so ein kleines Event. So, da verlose ich so Sachen ins hier Brainrot oder so. Also wer das spielt, kann, sobald wir 100 Abos haben, mache ich glaube ich auch einen Livestream. Ich komme auch dazu. Ja, da könnt ihr dann mir beitreten. Ich adde Bei euch. mir ist ein fetter Alpha-Wolf drin. Ja, und dann mache ich gute Verlosungen. Meine Brainrot. Ich habe schon gut, würde ich jetzt sagen. Oder halt auch, falls irgendwer... So ein Live-Event in. Ja, ich mache Live-Event. Wie in So ein Fortnite, halt nur in Steel Da waren ja Brainrot. ein Admin-Reviews, oder? Elias? Was? Letztes Mal waren Admin-Reviews in. Ja, Gestern. ja, Ich habe einfach Job, Sabur. ich auch. Hast du auch den den Secret Lucky Block bekommen? Ja, Oh, ich bin gleich tot. wie hast du gezogen? Diese Drachenfrucht, diesen Drachenfrucht. Ich auch. Totubin daran Putin. Tralala, tralala. Alter Bruder. Ich geh rein. Warte, ich nehme mal deine Medkits und Bandagen mit. Nur, wir müssen auch zurück, ne? Weil wir werden ja angegriffen. Ich habe deinen hier mitgenommen, nur. So. Ja. Also, wer Bock hat. Verlosung. Oh. Ja, ich revive dich gleich wieder. Hinter mir spawnt so ein Wolf. Ich glaube ganz gechillt und dann in mir drinne. No, es ist speziell für Kinder. Für Kinder. Ja, was soll ich denn Falsches gesagt? Nix, alles gut. Also, dann ist Indien Wolf gespawnt. Ja, es Ja. sieht so aus, als wären um mir, wenn ich im kleinen, also wenn ich First Person bin, das sieht so aus, als würden mich gerade 3 Kultisten bewachen. Nee, 4. Sieht so aus. Aber die beschützen mich. Was? Die Kultisten beschützen mich. Das sind deine Homies. Ja. So. Pilze ist eingetroffen. Alpha Wolf. Ja, ich habe aber kein Alpha Wolf Pilz. So. Kann ich irgendwas... Nee, so, warte. Wir sind fast Level 5. Level 6. Kann ich sagen, wenn du was vergisst, also eine Bandage oder so vergisst, an mir liegt eine Bandage. Ja, ich habe aber Medkits, Bandagen. Der Crossbow ist ultra OP. Ich möchte dieses Lava-Schwert.
Ich auch. Ich will unbedingt. Und ich will diese Hauptstruktur finden. Diese Ultra-Festung. Ja, deswegen will ich auch diesen Benzinkanister reintun. Irgendwo kann man da einen Benzinkanister reintun und dann, Munition bekommen. ja. So. Jetzt bitte nicht mehr sterben. Ich gehe jetzt direkt da hoch. Wo? So, ja. Ich glaube, ich war da auch noch nicht. Dann ist der Chest. Also eine Taschenlampe. Ah. Mal sehen, was ich rausbekomme. Oh, Benzinkanister. Ist doch gut. Sorry, dass ich bis jetzt noch nicht eine Short hatte, weil man hat mich nicht reden gehört, weil ich die ganze Zeit bei meinem Aufnahmeprogramm hatte ich das falsche Mikrofon ausgerüstet tatsächlich. Deswegen hat man andere nicht gehört. Also hat man mich halt nicht gehört, aber halt andere anderen. Jetzt habe ich es endlich herausgefunden. Ich bin am Arsch. Wenn dieses Video rauskommt, hört man mich auch. Alpha Wolf Pelz. Alpha Wolfs Pelz. Ah, schade. Ich bin halt von Alpha Wolfs Pelz. Ah, wieder mit dem Haus. Saatgutbox. Noah, hast du noch ein bisschen Treibstoff? Für was? Lagerfeuer, weil wir sind bei 74%. Nein. Ein Kultist. Ey, da hinten ist ein Kultist mit dem Morgenstern. Ja, das haben gefühlt alle. Nein, da ist so eine neue Struktur. Ah, noch eine neue Struktur? Ja, das ist so ein Kreis mit so toten Alpha-Wölfen. Ein Kreis? Warte, ich komme gleich mal zu dir, okay? Mann! Die Kiste. So. Ah, eine gute Axt. So, wait. Wo hatte ich noch keine Chest gelootet? Hier hinten beim Spielplatz ist noch eine. Brauchst du keine Sorgen um mich machen. Ich überspringe mal die Cutscenes. Ich habe die schon so oft gesehen. Oh, noch Ja, eine das gute sind Axt. tote Wölfe. Was? Das sind tote Wölfe. Oh. Das sieht so aus, als könnte man hier so ein, Sieht das so aus, so wie so ein Stern? das ist so eine Kreisbeschwörung, sieht das aus. Ist ja so ein Stern im Boden eingraviert? Nee, So ein riesiger Stern mit Kreisen. nein. Okay. Ja, dann keine Ahnung. Ich dachte, das wäre dieses Beschwörungsalter. Ja, und ich war wunderbar. Rausgepirscht. Oh. Ich habe Bandagen. Mann, ich bin immer von irgendwas umzingelt. Passiert doch mal den Besten. Ich bleib einfach die ganze Zeit da beim tote Wölfe. Ja. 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 Einfach so. Wait. They don't love you like I love you. Wait. Then I love you like I love you. Ah, ah, ah. Lauf einfach. Egal. So, das hat keiner gesehen. Neue Runde. Ja. Scheiße. Warte, da wollte ich zu viel. Ich habe nicht auf mein Leben geachtet. Egal. Neue Runde, neues Glück. Noah, kein YouTube gucken. So, Noah, kannst du Holz farmen? Ja. Ich gehe paar Kann ich Kisten. vielleicht auch eine blaue Chest öffnen? Ach, Ja. hab ich ja. Achso, okay. Du kannst ja auch öffnen. Ich sagte einfach, wo eine ist, dann öffne ich sie und du kannst sie ja auch dann direkt öffnen. Instant guter Beutel.
Ich habe das als Kind gefunden. Ich gehe das jetzt schon holen, ne? Ja, mach Also das. kann ich das Da ist überhaupt ein schon holen? Blutschacht. Warte. Lagerfeuer auf Stufe 3. Nein. Ah! Alter, Noah, ich wollte gerade diesen Bug ausprobieren mit diesem Tanzen, ne? Und dann, genau dann hast du Lagerfeuer geupdatet und dann habe ich die Wölfe angegriffen. Hier ist die Kistenfestung. Oh. Mann, ich achte nie darauf. Lederkörper. Leder. Geil, hier ist Fuß. Ja, Rostpilz. Hast du schon Voice-Pilz? Nein, Ich habe einen gerade gefunden. ich bin gerade auf der Jagd nach einem. Hast du schon Hasenfuß? Ja, Könntest du für mich auch einen Hasenfuß holen? ja. Dann kann ich auch für dich Dings holen. Voice-Pilz. Hasenfuß. Ah, ja, ich bin gerade noch auf der Suche. Ich habe wieder das Vulkangebiet gefunden. Da ist halt so gar keine Struktur. Wolfspelz. Oh geil, hast alles für dich und für mich. Dafür sind doch da Warte kurz, wo bist Freunde du? da. Was? Warte, ich erstelle mal gerade eine Karte. Ja. Warte, ich sehe dich, ich sehe dich. Ich bin jetzt beim Lagerfeuer. Das ist. Oh, bitte sag mir das noch ein bisschen Brennstoff. Komm, jetzt. Das ist mein. Ich hole mal eine Karte, okay? Ja. Könntest du mit mir Holz farmen, Ja. damit wir Lagerfeuer auf Stufe 4 bekommen? Hey Bruder, achso. Boah, das wird geil so. Hört euch an. Oh, das hört sich immer so cool an. Ich habe immer noch eine normale Axt. Ja, ich habe auch eine alte Axt. Zum Glück ist gleich der Pelzhändler da. So. Ja, und das nehme ich mit. Ja, und dann noch einen kleinen Bar. Da ist mein ganzer Beutel voll. Wie viele Prozent sind wir bei Lagerfeuer? 98, keine Ahnung. Ja, jetzt müssten wir eigentlich gleich 100 haben. Ich habe noch ein bisschen Kohle. So, Häschenfuß und Wolfspelz. Ah, warte, nee. Guck mal, ich mach die straight erstmal Wolfspelz, dann Häschenfuß, weil jetzt lasse ich Häschenfuß instant raus sein, dann kann ich instant. Was? Oh. So, eine gute Axt. Und ein Speer. Ja, wo war. Ah, keine. Wir haben immer noch keine Karte. Gute Axt. Und Boah, was wollt ihr, was ich als nächstes so für ein Video mache? Schreibt's mal rein. Würde mich sehr interessieren. Guck, hier sieht man die Weltkarte. Ah, jetzt nicht mehr. Ja. Wait, wo war. Ich gehe mal da lang.
Weil ich glaube, da war Wald, oh, Wald sage ich schon. Ja, Lava-Biom. Ja, ich glaube, da vorne ist das schon. Ja. So. Ah ja, da sehe da sehe ich auch schon wieder einen Wachturm. Ich glaube, beim Wachturm ist 2 Wachtürme. 3. Ja. Nein, das Was? ist irgendwas Großes. Das ist diese Hauptstruktur. Geil. Also ich Warte, glaube zumindest, dass das die vielleicht Hauptstruktur. erstmal in die. Ey, hier ist ein Lederkörper. Geil. Ich werde gerade hier von 2 Skorpionen und 2 Kultisten verfolgt. Wäre cool, wenn du mir helfen könntest. Komm. Aber musst du natürlich nicht. Hier, ich gebe dir Rüstung. Danke. So. Guck, hier sind 2 Türme und da hinten ist dieses Hauptgebäude. Ja, ich gehe in den rechten, okay? In den rechten Turm. Dann gehe ich hier rein. Scheiße. Oh, zum Glück können die Nahkämpfer. Also zum Glück. Jo! Da chillen 2. Nein, ich bin auch tot. Hä, Bruder? Die können doch hochklettern. Mann, wir verkacken ganze Zeit. Okay, warte. Jetzt müssen wir uns anstrengen. Ich hab gedacht, dass, weil du bist da ohne Schaden hochgekommen. Ich habe gedacht, da ist nichts oben. Achso, Nee. nee. Da ganz ruhig hochgeklettert. Ja. Ich melde mich mal wieder, wenn wir bei Tag 10 sind. Okay? Ich melde mich dann wieder. Gleich. Moin Leute, ihr habt ja gerade gesehen, wir sind wieder gestorben. Uns tut das so leid, ne, dass wir das nicht schaffen. Ja. Wir versuchen jetzt halt unser Bestes. Wir machen noch so einen Try. Also ich glaube, das wird jetzt der letzte Try, ne? Und ja, dann, wir versuchen jetzt einfach noch so gut wie möglich alle Strukturen euch zu zeigen. Ja, den Loot daraus zu holen, den ihr bekommen könnt. Ach, du heilige Scheiße. Ups, sorry. Bokort. Noah, du bist angerufen. Ja, ich gehe aber nicht. Ja. So, bin wieder da. Ein Freund von mir hat angerufen. Aus Datenschutz habe ich den nicht ins Video reingepackt. Der will das nicht. Also, das war Luis. Ach, bin ich so. Ihr habt nichts gehört. Was ist denn jetzt? Es bleibt unter uns. Verstanden? Kakto Hippopotamo. Banto. Habt ihr auch so einen Ohrwurm von diesen Fuß?
Ohrwurm von diesem Brainrot-Song. Also ich habe ultra Ohrwurm davon. Noah. Achso, das ist mein Wurstpilz. Alles gut. So, Wurstpilz. Bam. Und ein Speer. Kann ich wirklich einen Hai angeln? Ja, das kannst du jetzt mit einer besseren Angel und bei einem besseren See. Noah, hast du eigentlich das Kind geholt? Ja, habe ich in meiner Tasche noch. Ja, dann setz es mal hier hin. Wäre klug. Glaube ich zumindest. Das Kind ist mit Fischen in einem Sack. Ah, okay. Ich hoffe, hoffentlich wird es nicht nass. Ist das das zweite Kind hier? Oder ist das das erste? Nee, ist das zweite. Ich habe Lachs. Geil. So, 14 Fleisch und dann... Kann man mit Fischen eigentlich einen Kochtopf machen? Also, du meinst Fische in einen Kochtopf rein? Ja. Ja, das geht. Ich habe so viele Fische. Und ein Kind. Ja, ich habe das zweite Kind. Okay, gut. Lass mal gleich dieses. Oh Gott. Ah, mein Alpha-Wolfs-Pelz. Meins. Hast du einen Alpha-Wolf? Okay. Ja, habe ich gefunden. Boah, Noah, können wir mal updaten auf Stufe 5? Ja. Ich öffne gerade. Das hat mich gerade geschlagen. Scheiße. Yes, irgendwas hat mich gerade geschlagen. Was? Irgendwas Unsichtbares hat mich gerade geschlagen. Oh. Ich wurde aus dem Nix irgendwoher geschlagen. Bist du im Lava-Biom? Ich wollte einfach nur eine Chest öffnen und als ich fast fertig war... Vielleicht ist ein Wolf durch die Wand. Hat dich angegriffen, maybe. Mann, wo ist die Toilette? Ein Wolfspilz. Mann. Also wie gesagt, wenn wir jetzt verkacken, dann ja. War's das vom Video? Ich mache noch Abmoderation und dann ist es vorbei. Ja, ich hoffe, das wird viele Likes bekommen, Abonnenten und Kommentare auch. Das würde mich sehr freuen. Ultra. Also ich will natürlich jetzt schon würde den Playbutton sehr gerne haben, 100.000. Aber fürs erste glaube ich 100 Abonnenten ist mein Ziel. Und ja, damit bin ich dann auch schon ganz fröhlich. Und danach halt immer so, danach so 1000 und dann so vielleicht 10.000 Zuschauer oder 5.000 erstmal und so. Ja. Und dann halt, dass ich irgendwann ein cooler YouTuber. Ich hoffe, ich bin sympathischer.
Ja, damit ich Ich den hab Playback Wand mache. gefunden. Und by the way, wie findet ihr mein Skin? Cool, ne? RGB. Also, was heißt RGB? Rainbow einfach. So. Die starke Taschenlampe ist noch. Ey, Kuchen. Das Video geht jetzt schon wieder 40 Minuten. Ist doch viel zu lang. Wer wird sich das angucken? So, mein Beutel ist wieder voll mit Holz. Ich mache immer meinen Beutel voll mit Holz und dann bringe ich das zum Lagerfeuer. Ich bin kein Wolfs. Alter. Wir sind jetzt bei 83%. Ich komme. Hast du Da ist Holz? einfach- Oder irgendwas vom Brennstoff? Ja, Kohle. Oh gut. Da ist ein. Ah, hier ist auch noch eine Kohle. Ich hab ein paar Bandagen. Ja. Ein paar- Wir sind bei 92% nur. Ich habe 4 Bandagen. Ja. Könntest du zurückkommen? Sturmanfall. Außer wenn ich jetzt zufällig irgendwo eine Smaragd-Chest Darf ich die dann öffnen? voll. Ich hab Hunger. Oh oh. Da war. Ich hab doch hier irgendwo. Ja, da. Diese Fische waren gerade mein Lebensretter. Irgendwo hatte ich Fische. Das wusste ich. Nur, wir sind bei 98%. Bitte beeil dich. So, wait, wo war das Lavabiom? Ich glaube da hinten, oder? Ah, egal. Elias, Ja. wir können ja auch mal einen Livestream in Fortnite machen. Ja, Okay. könnten wir auch. Aber ich würde mich erstmal so auf Minecraft und YouTube. Minecraft und Roblox konzentrieren. Also, ihr Zuschauer könnt natürlich sagen, wenn ihr wollt, dass ich Fortnite mache auch mal, könnt ihr mir sehr gerne sagen. Kann ich machen. Ja, Hast du Bär? Nee, ich hab gedacht, weil ich das bin wäre halt Bär. nicht so jetzt der größte Fortnite-Liebhaber. Deswegen. Also, mir hat's mal gefallen, ja. Also, war cool. Aber dann so jetzt mit den neuen Seasons und so. War das nicht mehr so meins. So, weißt du, was halt so zu OP halt. Und nur Schwitzer im Moment und ja. Aber wenn ihr wollt, dass ich Fortnite spiele, dann könnt ihr das gerne machen. Ich habe hier noch eine neue Struktur gefunden. Das ist so in einer Höhle. Die haben da irgendwas gewackelt. Ja, genau. Junge! Da reitet ein scheiß Kultist mit einem Morgenstern auf einem Wolf. Rest in peace. Sollen wir die Festung mal looten?
Ich bin hier gerade bei der Lavafestung. Also hier ist irgend so eine Struktur in der Höhle. Warte, ich komme auch. So, Eingang ist... Ah, nee, noch nicht geklärt. Hast du mir was übrig gelassen? Ich bin noch gerade dabei, die Kultisten fertig zu fighten. Ah, So, jetzt... So, wait, ich gehe mal da rein. Der Vulkan ist hungrig. Soll ich das da rein... Soll ich die Kultisten da rein... ja, die Kultisten musst du da reinlassen. Scheiße, ich bin gestorben. Ich liege jetzt irgendwo an der Seite vom Vulkan. Warte, aber nicht da runterspringen. Geh mal an der Seite runter, da müsste ich liegen. Aber... Scheiße, ich bin aus Versehen in den Vulkan reingeflogen. Aber nicht da... Da musst du irgendwo bei der Seite so runter kommen. Weil auf jeden Fall bitte nicht in den Vulkan reinfliegen. Bist du beim Eingang? Ich finde den Eingang. Der ist ultra groß. Wie kann man den nicht finden? Du rennst in falsche Richtung. No, du rennst falsche Richtung. Du musst zurück. Du musst zurück. Ich bin gleich outet. Nein, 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 nur. Bitte. Da sollte gleich der riesige Eingang sein. Ich sehe hier gar nichts. Bist du bei so einem riesigen Berg? Ja. Ja, und da müsste auf irgendeiner Seite so ein riesiger Eingang in der Wand sein. Ich öffne kurz einen Chest. Vielleicht ist da was Nützliches drin. Das ich vielleicht zum Schutz. Eine Wildfeier? Was ist das? So ein Getränk? Wildfire. So, ist das ein Trank? Ja. Oh. Keine Ahnung, was das macht. Ah, da. Nee, da nicht. Hä? Ja, renn mal weiter um den Berg rum. Da waren viele Kultisten. Hey, wie können da bei dir Kultisten sein? Ja, da müsste sein. Hast du gefunden? Ja. So, und jetzt an der Seite hier. Also da, guck mal auf Karte, wo ich liege. Du liegst unter der Erde. Hier, ich liege in so einer Schlucht. Hier. Da. Ich habe Angst, ich gehe hoch. Ah, wir müssen... Warte, guck mal. Ja. Dann. Ah, wir müssen so die Lichter alle anbekommen. Ja, und dann spawnt da, glaube ich, irgendwas. Warte, hier draußen lag noch Kultisten. Warte, Noah, kannst du zufällig gucken, wie viele Lichter da noch aus sind? Ein paar, also die 3 sind, glaube ich, noch an. Ja, ich habe 6 Sind einfach Kultisten. ein paar Kultisten. Ja, ich habe 6 Kultisten. 1, 2, 3, 4, 5. Es fehlen 5 Kultisten. So, kommt Lichter. Ja. 9 Kultisten-Gem. Aber das kann man, glaube ich, nochmal auffüllen. Hast du das was zu essen? Nee, lass mal zurück, weil bei unserem Lagerfeuer sind noch Kultisten. Also wir müssen wahrscheinlich dann so viele Kultisten killen, bis da irgendwas... Ah, hier unten ist so eine... Oh mein Gott, das waren 20... Warte, erstmal renne ich jetzt zurück zum Lagerfeuer, weil ich verhungere gleich. Komm schon, bitte gönn Fleisch. Da sind Bären. Ja. So viel.
weiß, ich habe Hunger. So, okay, ich habe alle. Ich war Hunger. Ich bin tot. Weißt du so? Bei mir liegen halt 2 Bandagen. Ja, gut. Ich wollte schon auf Chest laufen, also ich wollte zurücklaufen, dann lag da so eine stachelige Chest, wollte ich öffnen, aber da war eine Flucht. So. Ja, wir sind gerade eben irgendwie so ein bisschen scheiße, sage ich jetzt mal. Wir müssten Werkbank updaten, Lagerfeuer updaten, wir müssen alles updaten. Ah, du bist wahrscheinlich da, wo ich auch hingehen wollte. Hier, ich sehe dich. Das Tier ist hinter dir. Ach du heilige Scheiße. Ja. Hier ist auch irgendeine Struktur, so eine Brücke. Das Ding ist immer noch hinter dir. Ich weiß. Moin. Scheiße, meine Taschenlampe ist gleich leer. Die sterben. Das Lagerfeuer ist fast aus. Ah, es kam. Noah, kannst du bitte Brennstoff holen? Ja, kann ich sein. Ich muss gerade da hinten gleich noch zu dieser Chest. Und hinter der steht noch ein Skorpion. So, wait, wo war die Schlucht? Hier. Ah. Ja, da wollte ich auch hin. Scheiße. Können die Chest beide öffnen, oder? Ja. Ich öffne schon mal. Ja, geil. Ich bin gleich tot. Ich habe wieder so eine Wildfire. Was bekomme ich? Au, ich habe dieses Potion-Trank da, Ding, bumm. Ich gerade Sachen suchen fürs Lagerfeuer. Ich habe ein so ein Gewehr. Oh. Ey, vielleicht kann ich das gleich nochmal machen, was mit dem. Mit dem Vulkan. Ja, Ja, wait, ich hab gerade dieses Feuer dahin geschmissen. Jetzt verbrennen diese Kultisten. warte, kann ich das nächste, was da rauskommt? So, hier oben ist noch eine Chest, ne? Ich öffne die. Lavamine. Ich habe Hunger schon wieder. Und hier sind, ja genau, danke. Ja, das Spiel hasst mich. Warum? Wir sind 0,000 Essen. Ja,
Scheiße, ich verhungere. Nein, ich verhungere, ich verhungere, ich verhungere, ich verhungere. Scheiße, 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 scheiße. Ich hab's gekriegt. Nein, ich bin gestorben. Ah, Mann, unser Lagerfeuer. So, das ist hungrig. Ja, weil weil das Lagerfeuer aus ist. Hast du bei dir Bandagen? Nee, ich habe keine Bandagen. Nein. Hilft eine starke Taschenlampe? Was? Du kannst ihn blenden. Ach, schade. So, Leute, das war's dann mit diesem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen, auch wenn wir gestorben sind. Es tut uns unendlich leid. Nenor, Ja. es tut uns ultra leid. Das nächste Mal kommen wir mit mehr Leuten und dann zeigen wir euch jedes einzelne Struktur in der neuen Lava-Dimension und wir machen alles. Machen 500 Tage voll. Das wird ein richtig cooles Video. Vertraut Also, mir. wir versuchen es. Wir versuchen es so gut wie möglich zu schaffen. Wir können es euch nicht versprechen, aber wir werden gut sein. So, dann würde ich sagen, tschüssi. Ciao.